Der Schnellzug tastet sich und stößt die Dunkelheit entlang. Kein Stern will vor. Die ganze Welt ist nur ein enger, nachtumschienter Minengang. Da reinzuweilen Förderstellen blauen Lichtes, jähe Horizonte reißen. Feuerkreis von Kugellampen, Dächern, Schloten, dampfend, strömend, nur sekundenweiß und wieder alles schwarz. Als führen wir ins Eingeweiht der Nacht zur Schicht. Nun taumeln Lichter her, verirrt, trostlos, vereinsamt, mehr und sammeln sich und werden dicht. Grippe grauer Häuserfronten liegen bloß im Zwielicht bleichend, tot. Etwas muss kommen. Oh, ich fühle es schwer im Hirn. Eine Beklemmung sinkt im Blut. Dann dröhnt der Boden plötzlich wie ein Meer. Wir fliegen aufgehoben, königlich durch nachtentrissene Luft hoch übern Strom. O Biegung der Millionen Lichter, stumme Wacht, vor deren blitzender Parade schwer die Wasser abwärts rollen. Endloses Spalier, zum Gruß gestellt bei Nacht, wie fackelnstürmend, freudiges, Salut von Schiffen über blauer See, bestirntes Fest. Wimmelnd mit hellen Augen hingedrängt, bis wo die Stadt mit letzten Häusern ihren Gast entlässt. Und dann die langen Einsamkeiten, nackte Ufer, Stille, Nacht, Besinnung, Einkehr, Kommunion. Und Glut und Drang zum Letzten, Segnenden, zum Zeugungsfest, zur Wollust, zum Gebet, zum Meer, zum Untergang.